Quickscope im Resident Evil. Ich weiß doch gar nicht, ob das geht, aber scheint bleibt mir jetzt für einen Moment gar keine andere Wahl übrig. Schieß doch! Oh no! Stress! Stress! Das kann's doch nicht sein. Viel zu wenig Munition. Wirklich viel zu wenig Munition. Ich muss ein bisschen positiv denken, dann kommt alles gut. Alles kommt gut. Einfach positiv denken. Oh Gott, we gonna die. Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. So, okay, letztes Mal ist hier richtig bündig Post abgegangen. Wir haben erstens mal sind wir Öttus Sägewerke besuchen, haben dort einen Ries angetroffen. Wir wissen nicht genau, ob das Öttu selber ist oder ob das eigentlich sonst irgendwie ein Ries ist. Sind dann hier weiter raufgekommen zu Heisenberg, scheint also. Die hat gesagt, wenn wir das Flakon bekommen oder so, dann bestehen wir den Test und wahrscheinlich gehört das hier schon irgendwie ein bisschen wie zum Test her. Hey, fangen das erste, also haben uns da aufgekämpft, gegen ganz viele Likes. Haben dort den ersten Kurbel gezogen, es sind recht viele Likes gekommen, also wirklich viel. Hat gemeint, ich sei ready. Bin ich auf eine Art auch gewesen, aber nicht so ready. Und ja, jetzt geht es hier weiter. Genau, ein von diesen zwei Tor, Hebeln, Kurbeln, Zeugs da haben wir schon betätigt und jetzt tun wir noch die zweite betätigen. Und falls jetzt hure viel kommen, bin ich nicht so hure ready. Und nicht mehr so viel Muni habe, wo ich alles verschossen habe. Okay, let's go. Please be gentle. Okay, das hat jetzt ein bisschen zweideutig getönt, aber So far, so good, I guess. Okay, es bleibt ruhig hier in dieser wunderschönen Ruine, ja. Das heisst, wir gehen jetzt weiter. Und let's go. You, die, hui. Neues Gebiet. Okay. Wo sind wir hier? Genau, da, Schatz unter der Festung können wir noch nicht nehmen. Okay, Heisenberg ist dort oben. Let's go. Auf zu Heisenberg. Festung. Okay. Die Festung erreichen ist doch eines von unseren Zielen. Habe ich gemeint. Okay, haben wir übrigens noch neue Notizen? Nein, haben wir nicht. Okay. Oh! Animation! Okay. Sieht hübsch aus. Für meinen Geschmack ist es hier ein bisschen zu ruhig. Wir bekommen Loot. Und es hat eine Schreibmaschine hier. Und der würde ich doch gerade sagen, wo ich in der letzten Folge am Schluss nicht gespeichert habe, tue ich hier schnell eine Runde speichern. Und gespeichert ist. Okay. Let's go. Haben wir da irgendwie rot? Jawohl, macht Sinn. Okay. Okay. Ich höre schon Likes rumlungern. Flintenmuni oder... Ja, wir können mal Flintenmuni herstellen. Und schon wieder können wir keine Flintenmuni mehr herstellen. Das kackt an. Zuerst Pistole oder zuerst Flinte? Am liebsten hetzen wir sie alle hierher. Oder locken sie daher, besser gesagt, dass sie alle da den Gang durchgehen. Dann kann ich einfach geradeaus schießen und muss nicht so fest zielen. Das wäre natürlich optimal. Aber ob das so funktioniert, das werden wir jetzt herausfinden. Das muss ihr Nest sein. Okay. Jesus. Christ. Okay, es hat auch viel Fässer, das heisst, hier wird gleich Action sein. Und da sind sie. Und abhauen. Oh! Okay. Kommt hier. Likey Likes. Nice. Einer um den anderen. Schön einer um den anderen. So nicht zu nahe kommen. Okay. Ich glaube, die Strategie, die ist cool. Das nächste Mal, nämlich genau jetzt, platzieren wir hier schnell eine Mine her. Oh, kommen nochmal. Likey Likes. Okay, sie haben Angst vor Minen, so wie es aussieht. Der nicht. Super, jetzt sehe ich genau nichts. Kraut. Okay. Kommt, Likey Likes. Die Strategie geht ab, Leute. Ich bin Fan von dieser Strategie. I stick to that. Likey Likes. Komm. Oh! Oh Gott! No, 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 no! Okay. Echt drauf losballern. Okay. Nice. Nicey nice. Likey likes. Oder so ähnlich. Können uns nichts herstellen. Das ist nicht so nicey nice. Das ist gar nicht nicey nice. Okay. Oh! Verdammt! Oh Gott! Oh no! Damn. Ja, jetzt heisst es alle Quickscope, oder was? Quickscope im Resident Evil. Ich weiß doch gar nicht, ob das geht, aber scheint bleibt mir jetzt für den Moment gar keine andere Wahl übrig. Oh, da habe ich easy Muni. Oh Gott, wie sieht es mit unserer Gesundheit aus? Mal eine Runde heilen. Okay. Hören tut man sie noch, obwohl leislich. Okay. Quickscope! Oh, oh. Ist das nicht wirklich Quickscope gewesen? Oh, das ist ein Quickscope gewesen. Okay, it's Quickscoping time. Da kommen meine Skills vom Call of Duty von früher noch führen. Das ist doch hübsch. Ich hab doch gewusst, für die kann ich die irgendwann brauchen. Nicht so wie in der Schule. Algebra habe ich nämlich in meinem Leben bis jetzt noch nie gebraucht. Oh Gott, okay. Aber Quickscope kann man doch brauchen. Hätte ich doch gescheiter die Feuerrate mal da noch ein bisschen rauf gedönst. Oh, no! Okay, No Scopes gibt's natürlich auch. Ich glaub, die Strategie ist voll nice. Es macht Musik. Oh Gott. Oh Gott. Nice. Quickscope Headshot. Und dann 360 No-Scope. Ja, für das drehe ich mich jetzt langsam. Da müsste ich die Bewegungsempfindlichkeit recht aufschrauben. Aber wir müssen ja auch nicht übertreiben. Können wir jetzt vielleicht... Ja, danke. Flint, Pistolenmuni, wo es halt einfach mehr gibt. Und wir brauchen einfach momentan wirklich viel. Okay, was brauchen wir für hier noch? Rostige Reste. 2 brauchen wir und im Besitz haben wir 1. Okay, welche Strategie? Wenn wir mehr auf Quickscope oder mehr auf... Oh mein Gott, das hat, glaub ich, noch einfach hure viel von diesen Dingen und das ist scheiße. Ich hab das Gefühl, wir werden den Flakon hier niemals finden. Heisenberg hat uns in einen Todesfall reingelockt. Und gutgläubig Ethan natürlich gemeint, ja, Heisenberg meint es sicher lieb. Und Heisenberg ist sicher kein Lügner. Oh! Jesus! Oh, Jesus, no! Okay, fucking ein Headshot hat mir noch gefehlt und wir haben schon wieder nur noch 9 Schuss mit der Knarre. Also 30 Schuss für zwei hure Likes verballert. Oh, momentan schießt mir das hier ein bisschen an mit so wenig Munition überall. Gesundheit wiederherstellen. Gesundheit. Warum packt er jetzt auf das Mal noch? Okay, it's time for no scope or quick scope action or none of them. So, no scope action. Flüssige Chemikalien, nice. Können wir gleich wieder herstellen. Nur noch Flintenmuni. Der wird halb Flintenmuni sein. Fucking drei Schüsse und ein Arznei müssen wir einfach auch schon wieder herstellen. Okay. Es sind immer noch Likey Likes rum. Ah. Fucking Ethan, du bist echt zu gutgläubig. Du bist viel zu gutgläubig, Ethan. Oh Gott. Show must go on. Nice, das sollte ein paar gerissen haben. Strategie, okay. Das hat ein paar gerissen, sonst hätten wir auch nicht das Achievement bekommen. Nice. Kommt. Fuck, das waren keine Headshots gewesen. Und wenn wir jetzt nichts herstellen können, sind wir am Arsch. Nein, wir haben noch unseren Sniper. Und haben den Schuss vergütet! Mit dem sich das Bein weggeschossen, obwohl wir gar nicht ins Bein gehittet haben. Okay. Schieß doch! Oh no! Gesundheit wiederherstellen. Los, Ethan. Los, los, los! Ballern! Was mache ich? Ich bin so blöd. Ich habe mich in einer Ecke verschanzt und sie kommen jetzt zu zweit auf mich. Oh no! Du bist so blöd. Du bist so blöd. Nimm das Zeugs alles. Nimm das Zeugs. Oh, Pistolenmuni. Nice. Und nachladen, Ethan. Ethan. Okay, ja, vergüt doch einfach auch meine Muni. Nice. Okay. Okay, da jetzt auch noch irgendetwas. Flüssige Chemikalien. Sweet. Sweetly dilly do. Würde Ned Flanders jetzt vielleicht sagen, vielleicht auch nicht. Das ist die Frage. Hier runter schauen. Wegen Loot und so Stuff. Oder hat es da unten nur Likes und so Stuff? Finden wir es raus. Okay, die Musik ist auch mal... Die Musik hat sich ein bisschen beruhigt und wir finden sogar Loot. Okay, wir brauchen unbedingt Heiltränke. So ein Hit mögen wir auch schon noch wegstecken. Rohrbombe, nice. Minen haben wir jetzt noch nicht so heftigst gebraucht. Hätten wir vielleicht mehr können brauchen. Ja, wobei auch die Strategie am Anfang halt, dass sie sind dann nicht mehr gespawnt und bis ich dort hinten wieder weg war und ich habe ja. Die Strategie hat ein bisschen gewechselt von im Gang in den Campen zu Quickscopen, die Skills von früher vom Call of Duty anwenden. Und es ist eigentlich gar nicht mal so schlecht gegangen. Es ist gar nicht mal so schlecht gegangen. Das Problem, dass wir da irgendwo immer noch Likey-Likes rum haben. Warum sage ich denn eigentlich jetzt neuerdings Likey-Likes? Ich weiß nicht, vielleicht ist das so ein bisschen die Art, mit dem Stress umzugehen von mir, indem ich ihnen einen provokativen Namen gebe. So, jetzt können wir sicher etwas herstellen. Nope! Brauchen wir ja nicht, wir haben ja fucking 19 Schüsse, das längt nie her. Okay. Es geht weiter. Okay, Mine platzieren, genau hier. Mine hier. No! I messed up. Und weg. Okay. Noch 11 Schüsse. Okay, nice. So far, so good. Okay, dort hat es einen unfähigen Dude. Wo wir jetzt entunfähigt haben. Wir haben ihn nämlich vom Pfosten weggeschossen mit dem ersten Schuss. Okay. Dort, das ist eine Lampe, okay. Musik geht zurück. Das ist ein Zeichen. Das ist ein Zeichen. Wir können immer noch nichts herstellen. Wir sind so knapp mit allem. Ich tue mich jetzt gleich mal heilen. Wir haben noch fucking 3 Schüsse hier. Und 2 Schüsse da. Okay. Super. Okay, nice, nice, nice. Wir haben zwar jetzt gleich überhaupt keine Muni mehr. Aber Hauptsache, wir sind da irgendwie lebendig rausgekommen, oder? Na los, Großer! Ja, jetzt bräuchte ich eine Mine und jetzt habe ich keine mehr. Also Rohrbombe ausrüsten. Explodier! Geht noch eine hinten rein. Nice, okay. Er ist am Anfang free von rüstigem Kopf. Oh. Oh no! Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Damn! Sorry, ich muss da schnell durch. Dankeschön. Oh fuck, ich komme hier nicht weiter. Oh, ich habe Flinte. Flinte oder Pistole. Flinte oder Pistole. Ah, Pistolenmuni wird es sein. Oh Gott! Stress! Stress! Okay. Warum sind die Siechen so zäh geworden? Wow! Wow! Und... Ah! Damn! Schiess! Okay, jetzt habe ich dann wirklich gar keine Muni mehr. Ich will kein Leis, ich will Muni. Ich will wirklich Muni. Ist der grosse Dude, ist der gone? Ich habe nur noch 3 Schüsse. Der ist gone. Der ist gone, okay. Rostige Reste. Muni, nope, keine Muni, super. Wir haben wirklich alles aufgebraucht, Leute. Aber jetzt hört man es auch nicht mehr. Das ist ein Zeichen. Wahrscheinlich sind wir fertig mit denen. Biester. Okay, wenn jetzt hier noch etwas kommt, dann habe ich genau 6 Schüsse, nämlich 3 Scharfschützen und 3 Flinten. Das kann's doch nicht sein. Ah, okay. Ah, Flinte oder Bischere. Flinte. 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 6:3. Das muss länger. Gott, okay. Okay. Haben wir hier alles? Ja, da haben wir alles. Sogar schön blau. Okay, wo sind wir hier jetzt? Ethan. Bist ein Held und nimm die fucking hure Rüstung. Ethan, come on, mach keine Faxe. Ethan, come on, dude. Ah, ich will gerne schauen, was passiert, wenn ich einen Schuss. Okay, I just do it for the views, I don't know. Oh Mann, das hat sich nicht gelohnt. Oh. Was, hier geht's runter? Hier geht's runter. Ich glaub es ja nicht, Leute. Ich glaube es ja nicht. Wir können uns genau nichts herstellen. Okay. Aber es ist ruhiger geworden. Es ist wirklich ruhiger geworden. Für einen Moment. Ja, die Metallreste sind. Ah, Explosivgeschoss. Schiesspulver. Habe ich wie viel? Habe ich. Welches ist das? 6? Kraut habe ich 1. Let's go. Tun wir wieder mal unsere wunderschöne Granatwerfer Dingenskirchens ausrüsten. Und die mal nachladen. Aber schon mit dem Richtigen. So, genau. Okay, Leute, das ist echt traurig, wie wir hier unterwegs sind. Mit wirklich so viel, viel zu wenig Munition. Wirklich viel zu wenig Munition. Und ich habe keinen Plan. Ha! Okay, das kommt schon gut. Muss ein bisschen positiv denken, dann kommt alles gut. Alles kommt gut. Einfach positiv denken. Oh Gott, we gonna die. Are we? Are we? Okay, dort ist irgendein Dude irgendetwas am Phrasen. Okay, mehr als einer. Wirklich mehr als einer. Leute, das ist doof. Oh Gott. Kann ich einfach bitte noch nicht voll in die reingehen, sondern einfach noch ein bisschen hier hinten chillen? Wo ich bin nicht ready für die Leute, für die Likes. Untersuchen. Die Order des Königs hat uns endlich erreicht. Rückzug. Es ist äußerst ärgerlich, dass wir den Ketzern die Festung an der Grenze überlassen müssen. Wenn nur etwas mehr Zeit wäre, könnte sich das Blatt sicher zu unseren Gunsten wenden. Ah, könnte ich, okay. Nein, das ist bloß vornehmes Getue. In Wahrheit ist es meine Neugier, die mich an diesem Ort hält. Okay, also was, vom König, wie alt ist das Dorf hier? In der Gegend gibt es ein paar Ruinen, die laut den Bewohnern schon sehr alt sind. Den Zeremonieplatz mit vier übermächtigen Statuen, die Höhlen mit Wandmalereien und einen steinernen Sockel, den sie den Kelch des Giganten nennen. Wahrscheinlich dort, wo wir die Flakons rein tun. Wer hat all das erschaffen? Wo kam der oder die Erbauer her und wo sind sie hin? Es wurmt mich, dass wir diesen Ort ohne dieses Wissens hinter uns lassen müssen. Okay. Werden wir hoffentlich herausfinden, was da ist? Well, I don't know. Okay. Heisenberg ist dort. Können wir wieder Stuff herstellen? Nein, können wir nicht. Wir haben viel zu wenig Stuff. Aber wir haben eine Schreibmaschine und wir speichern jetzt mal eine Runde. Und dann schauen wir mal, wo die Folge nicht mehr allzu lang geht. Vielleicht kommen wir ja noch irgendwo her. Vielleicht auch nicht. I don't know. Zuerst mal speichern. Und gespeichert ist. So. Sorry, wenn ich da vorhin ein bisschen Mühe hatte beim Brief mit dem Vorlesen, den wir gefunden haben. Ich bin schon relativ lange am Zocken. Schon den ganzen Tag sozusagen. Nicht Resident Evil logischerweise, sondern ich habe Super Mario Maker 2 gezockt und sehr lang. Und wegen dem bin ich jetzt so ein bisschen gaga im Kopf und habe ein bisschen mehr Mühe mit Lesen als vielleicht sonst. Okay. Was ist besser? Geräusch oder kein Geräusch? Geräusche oder keine Geräusche? Das ist hier die Frage. Well, it do go down. Oh Gott. Das ist nicht gut. Nope. Nope. Okay. Da haben wir das Ding. Oh! Ich weiß nicht, ich glaube nicht, dass das. Also das ist ja das, was ich noch gewährleistet habe, ob das Otto ist oder nicht. Ja, irgendetwas muss ich herbekommen. Oh! Oh! Ich weiß nicht, ob das Otto ist oder nicht. Du nachladen, Ethan. Falschen Knopf habe ich gedrückt. Sorry, Ethan, du kannst gar nicht dafür. Ich bin so blöd. Aber halt lieber einfach mal das dem Ding einen huren Schuss verpassen. Auch wenn ich viel zu nah bin. Das Ding mal einstecken, Leute. Das Ding mal einstecken. Ich habe das Gefühl, das ist stärker als Otto. Und dort oben macht es ihm irgendwie nichts. Ah, no. Come on. Oh Gott! Oh Gott, no! Oh Gott, ich fühle mich so am Arsch. Ich fühle mich so am Arsch. Habe ich das Zeugs hoffentlich aufgelesen oder hat es mir das nochmal angezeigt? Das Gefühl, das war wie nur Phase 1 gewesen vorhin. Okay. Wir können hoffentlich genau nichts herstellen. Fuck that. Aber wir haben zwei Rohrbomber bekommen, wir haben Pischere-Muni und wir haben Flinten-Muni. Pischere-Muni haben wir recht viel. Ausrüsten. Rennen, einfach rennen, einfach rennen. Okay, doch nicht einfach nur rennen. Friss die Rohrbombe. Den Dude mal einstecken. Den Dude mal einstecken. Ist er gone? Nein. Oh. Oh. Okay, was machen wir jetzt? Was machen wir jetzt? Pistole. Super. Richtig harzig mit der Pistole. Oh Gott! Ist einfach decken, dann passiert mir genau nichts. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Hat sie irgendwo noch Loot? Nein, hat es nicht. Oh, da hat es ganz wenig. Wenn irgendetwas herstellen, ist da offen. Sicher nicht, ist da offen. Okay. Okay, ich kann explosiv Geschoss herstellen, aber nicht viel. Scharfschützenmuni, aber auch nicht viel. Damn. Stop it! Stop it! Gesundheit wiederherstellen, mach doch! Okay, nachladen. Nachladen, du hast noch zwei von diesen Dingers. Oh nein! Und einen habe ich verkackt. Gott! Kraut, ich brauche kein Kraut! Well, I think I fucked up. I think I fucking fucked up. Munition, Flinte, Pistole, das da. Und Flinte. Und that's it. Oh Gott. Los, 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 Ethan! Come on! Ich habe das Gefühl, wenn er in dieser Animation ist, dann macht es ihm irgendwie nichts. Now! Ist er tot? Nein, logischerweise nicht. Einfach zack! Und Ethan kann fucking abwehren. Abwehren und ein paar in die Nüsse, ein paar in den Kopf. Und that's it. That's it. Sieben Pistolen-Muni. Haben wir noch irgendeine Rohrbombe? Nix. Es ist aus! Oh mein Gott! Leck mich doch. Besser spät als nie haben wir Trophäe bekommen mit dem fucking letzten Schuss, Leute! Mit dem fucking letzten Schuss! Also ich weiß nicht, ob das das Game extra hat gemacht, aber okay, wir haben noch 9 Scharfschützenmuni. 3 No Flinte. No Pistolenmuni. Leute, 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 Leute. Legendär. Kristallener Hammer. Wow. Nice. Nice, nice, nice. Aber Leute, shit! Der letzte Schuss vor Pistolenmuni, wie episch ist das? Oh mein Gott. Okay, ich weiß nicht, ob das irgendwie vom Game so programmiert ist. I don't fucking know. I don't fucking know. Das ist legendär gewesen, Leute. Wow. Wow. Okay, das heisst, hier hat es jetzt sehr viele Kristallfragmente. Fragmente. Die möchte ich eigentlich alle holen. Insofern das geht. Das geht auch. Wo funkelt es noch? Dort funkelt es noch. Lol, jetzt vergüten wir noch unsere wirklich komplett allerletzte Muni. Für ein paar schöne Kristalle, die wir einfach kaufen. Wo wir einfach den Greed haben. Damn, Leute. Okay, die Folge geht noch ein bisschen länger bis zum nächsten Speicherort. Wo ich muss das nicht alles noch einmal machen und ich glaube, ihr versteht das. Ich bin mir sicher, ihr versteht das. Okay. Oh my fucking God. Wehe, unser kleinherziger Herdöpfelsack ist nie mehr und das war alles für nichts gewesen. Wehe. Oh. Okay. Es sieht noch nicht aus, als es fertig wäre. Haben wir da irgendwie noch ein Teil übersehen? Ich glaube, es ist gut. Damn. Damn. Ah, okay, Magnum. Hey, Magnum hätten wir auch keine Muni mehr gehabt. Shit. Okay, Schnellzugriff. Die einzige Waffe, wo wir noch ein bisschen Muni haben, nämlich genau 5 Stück, ist das Scharfschützengewehr. Das heisst, Snipern, Quickscopen, falls nötig wird, wieder sein. Und hier höre ich ein TV von in Heisenberg. Ethan, ich hab dir's gesagt, du musst jetzt dann nicht enttäuscht sein, wenn du verarscht vorkommst. Verklüpf nicht. Ich hab's dir gesagt, ich hab's dir von Anfang an gesagt. Ah, das Flakon ist hier. Okay. Oh. Okay. Okay, das ist Rose. Oh mein Gott. Was? Du hast was drauf, Winters. Okay. Respekt. Was passiert jetzt? Wart's ab, Arschloch. Wenn ich dich finde, dann... Komm runter. Nicht mehr lange und du bist am Ziel. Ich helfe dir. Aber dafür musst du... Muss ich was? Komm erstmal zu mir. Platziere die Flakons auf dem Altar. Den Rest findest du sicher selbst raus. Bis dann. Winters. What the fuck? Verdammt! Okay, aber kann ich jetzt bitte einfach runtergehen, das Flakon noch nicht unbedingt einsetzen und einfach speichern und die Folge beenden und das in der nächsten Folge überlassen? Okay. Was? Guglielmos Teller. Und mein Büsi ist gerade da, ich weiß nicht, ob man sie sieht. Hallo? Das ist die Vatalia. Ich weiß nicht, ob man sie gesehen. Das ist die Vatalia, okay. Von dort auch das Logo von meinem Kanal und der Name Vatalio. Genau, okay. Ja, in dem Fall hoffen wir, dass wir speichern können und nicht müssen direkt weitermachen. Ja, und let's go mit dem Bildli. Okay Leute, das war wirklich heftig in diesem letzten Moment. Oh, Jumpscares oder einfach eine gemütliche Bootsfahrt. I don't know. I don't feel safe. Okay. Damn it! Dort ist noch rot. Egal, egal. Alles easy, alles easy. Hier? Oder hier? Hier? What? What the fuck? Also ja, voll cool, dass ich da Zeugs finde, aber das Dokument, das kann ich nicht lesen. Okay. Das ist im Fall jetzt recht herzig, der Dinger. Wenn ihr wüsstet, dass ich vorher erlebt habe. Oh Gott, ich habe keine Muni mehr. Ah, mal. Habe ja aufgelesen, stimmt. Das sind im Fall wirklich echt herzig, Leute. Okay, nein, so herzig sind die auch nicht, aber sie sind echt weak für das, was ich vorher alles erlebt habe. Okay, aber da unten hat es irgendwie ist wie ein Lager auf eine Art aufgestellt. Und es ist noch nicht blau, das ist nicht cool. Foto eines Geisterfisches. Jetzt ist aber blau. Das Dokument können wir noch schnell lesen. Foto eines Geisterfischs. Okay, ich weiss glaub, wo das ist. Das ist beim Morrow. Irgendwo dort. I guess. I don't know. Ah, by the way, wir haben noch da die Kugel vom Kugellabyrinth, die wahrscheinlich beim Morrow ist. Und das können wir dann schon in der nächsten Folge machen. Jedenfalls, Dokument. Notizen zur Kado-Implantation. Probanden 174 bis 181. Okay. Proband 174 Mihai M. Merkmale: 21 männlich, Silberschmied. Narben von einer Lungenentzündung. Ergebnisse: geringe Kompatibilität. Kado konnte nicht wachsen. Transformation des Körpers, Beeinträchtigung der Wahrnehmung. Typische Anzeichen eines Lycans. Auf die Weide geschickt. Proband 177, Bernadette B. Merkmale: 71 weiblich, keine Beschäftigung, keine Vorerkrankung. Ergebnis: Tod. Proband 181, Alcina D. Ist das... Das ist Dimitrescu? Merkmal. 44, weiblich, Nachkomme aus Adelsgeschlecht, nicht aus dem Dorf. Vererbte Blutkrankheit. Ergebnisse: sehr gute Kompatibilität. Kein Wahrnehmungsverlust. Kann ihren Körper nach Belieben verändern. Maßnahmen zur Wahrnehmungskontrolle implementiert und zur Beobachtung entsandt. Alcina D. Das ist auch die Mutter Dimitrescu wahrscheinlich. Also die Lady Dimitrescu. Okay, das heisst, irgendetwas ist hier und das sieht alles sehr veraltet aus mit diesen Büchern. Es sieht alles sehr veraltet aus mit diesen Büchern, ja, okay, die Wiegen da, oder da die Liegen, die sehen nicht so uralt aus, aber schon eher älter. Okay, was ist, wenn. Das sind Cadeaus da, glaub, oder so irgendetwas. Oder haben so eine schwarze, glibrige Masse. Kann ich leider nicht lesen da. Was ist, wenn irgendein Dude, den sie erwähnt haben, irgendwann haben sie erwähnt, da einer sieht die ganze Zeit das Zeichen, wahrscheinlich von Umbrella Corporation. Was ist, wenn das mit dem Dude zu tun hat, der einfach da in das Dorf ist gekommen? Oder mal hier gelebt hat? Das heisst, vielleicht ist irgendwann von Umbrella Corporation wahrscheinlich schon recht lang her mal jemand da hergekommen und hat hier mit dem Cadeau experimentiert. Und das Cadeau ist blöd gesagt wie halt eine Biowaffe von Umbrella Corporation, aber schon viel, viel älter. Und ja, hat mit diesen Leuten umexperimentiert und dann ist halt einiges schief gegangen oder eben auch nicht schief gegangen, sondern so gekommen, wie er es hätte wollen, aber. Okay, die sind irgendwie, aber das sind eher so, das sind, ja, Formwandeln, mal, das gibt schon Sinn. Das ist ja im Resident Evil 7, haben sie das auch können, ne? Boah, heftig, okay. Es wird langsam, bekommen wir da immer mehr Infos. Und langsam können wir etwas auflösen. Das heisst, irgendein Dude war mal hier gewesen. Oh, jetzt mal hier raus. So. Irgendein Dude war mal hier gewesen. Was war das? Ich höre hier noch das Geissli irgendwo. Okay, by the way, hier so eine Speichermaschine. Jetzt sagen wir die Folge hier beenden. Haben sie irgendwie eine neue? Nein. What if the old school Umbrella Corporation ist schon mal daher gekommen und hat da Experiment durchgeführt? Und die neue Umbrella Corporation will jetzt hier aufräumen, wo sich völlig ausgeartet ist. Und alles die huren kranken Sachen sind entstanden. Eben die Lady D ist zum Beispiel ein Versuchskaninchen gewesen, dann noch andere, die einfach gestorben sind. Mehr oder weniger das ganze Dorf sind Versuchskaninchen gewesen. Vielleicht haben die dann irgendwie eben das Cadeau bekommen und sind dann Träger gewesen, sind ausser Kontrolle gekommen und da für die Wolfswesen ist ja der Moro verantwortlich für die grossen Dinger. Aber auch der Moro ist wahrscheinlich heftigst von diesem Cadeau angesteckt, infiziert worden und mutiert und. Okay, interessant. Aber wir wissen immer noch nicht, warum das Mutter Miranda hier irgendwie ihr Kind nicht hat und irgendwie für das Rose will oder so. Hat er gesagt, irgendwie, sie will ihr Kind zurück und für das braucht sie wie die Rose, aber warum das ihr alle helfen? Keine Ahnung, okay. Jedenfalls in dieser Folge haben wir schon ein bisschen überzogen. Wir haben nochmal ein paar hilfreiche Infos bekommen, was ich aber noch nicht komplett zusammensetzen. Aber es deutet schon ein bisschen richtig an. Und wir haben ein hure riesen Ding besiegt. Ein hure mächtiges Ding mit dem letzten Schuss von unserer Knarre. Okay. Hat Spass gemacht. Und dann würde ich sagen, gehen wir in 3 Tagen dann mal zum Altar zurück beim Duke. Hoffen, wir können uns noch ein bisschen ausrüsten mit Muni und Stuff verkaufen, neues Zeugs kaufen, Waffen upgraden, dies, das. Ja. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden und sagen, merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!